Cyrano fühlt sich in der Neuverfilmung von Edmund Rostands gleichnamigem Theaterdrama wegen seinem Aussehen unsicher. Deswegen schreibt er im Namen des gut aussehenden Kadetten Christian Briefe an seine eigene große Liebe, Roxanne. Ich bin ein Poet. Meine Worte aus eurem Munde. Ich mache euch zum Romantiker. Cyrano wird von Game of Thrones Star Peter Dinklage gespielt und braucht in Sachen Liebe keine Hilfe. Schließlich ist der Schauspieler seit 2005 mit Cyrano Drehbuchautorin Erica Schmidt verheiratet. Und von ihrer Version des Stoffes ist er geradezu begeistert. I love how she sort of reinvented the whole thing. Ich liebe es, wie sie das Ganze neu erfand, das Herz der Geschichte aber unverändert ließ. Sie hat sich vom berühmtesten Teil der Originalgeschichte verabschiedet, nämlich Cyranos große Nase. Außerdem hat sie viele Monologe durch Liebeslieder ersetzt. Monologues about love with love songs. Das Ergebnis lässt sich sehen und heimste eine Oscar-Nominierung für die großartigen Kostüme ein. Unsere Prognose lautet: eine modernisierte musikalische Message über Selbstliebe, in welche sich die Zuschauer tief werden hineinfühlen können. Cyrano trifft mitten ins Herz und gibt von uns 4 von 5 Schirmchen. Mein Schicksal ist es, sie aus der Ferne zu lieben.